Nee, geh weg, geh weg, Kai. Kai, geh Hör weg. jetzt auf mit ihm. Hey, Giele, andere Frage. Wie kann man das Hure zünden? Ist das Die euer Hunger Ernst? ist immer noch Hey. nicht auswendig lösen. Ist das Wo, euer wo Ernst? warst Her tun und dann auf E. du? Tobova? Ja. Kai, ist hier auch Ah, noch. da musst du ist schon wieder. Ja, okay. Wer ist jetzt? Samu. Wer hat den Timo erschossen? Ich weiss nicht, ich bin Timo? gerade vom runtergekommen. Aber er ist eh innocent. Ah, fuck off! Herzlich willkommen bei einer neuen Folge Trouble in Terrorist Town. Ich bin schon wieder tot. Der Trigger ist unten beim Mac. Ich glaube, er hat ihn vorher erschossen. Nein, ich bin ja nur im Kai gewesen. Das ist der Demo gewesen, der das eh Ich bin's Gell? nicht gewesen. Safe Nee, bin ich nicht Demo gewesen. Ich bin hier Der oben Demo. Das gewesen. ist der Demo gewesen, so Nico, schlecht. Scheiße, geht weg. Ich bin's nicht gewesen. Ich bin's nicht gewesen. Ich werde nicht auf dich gehen. Dann. Oh nein, jetzt kann ich ihn nicht. Nein, Er besteht auf mich. ich kann ihn nicht identifizieren. Von wo? Von Wieso oben. nicht? Von oben entweder der Kai oder der Demo. Also, der Demo Ganz war es. oben. gewesen. Ja. Der Demo Ganz war es oben, gewesen. Wo, So, ich hab habe den Traitor angeschossen, aber ich weiß nicht, wer es ist. Der, der auf mich geschossen Du hast mega da geschossen und ich habe nicht auf dich geschossen. Ich bin schauen, ob da einer ist. hat. Ja, genau. Das würde ich genau. Ich frage ja von ganz oben auf dich geschossen. Wäre er über mir in dem Fall. Ronny, Ja. lebst du noch? Ja. Also, Nico, der Demo war einer gewesen. Demo ist einer. Zali. Zali. Ja, ich bin noch da. Okay. Schön. Also, der Walker ist auch noch da in dem Fall. Oh, sorry. Ja, ich bin auch noch da. Aber Jetzt das Ding hat auf mich geschossen. geschossen, der Ja, ich habe geschossen, falsch. Trigger hat Trigger. vorher auf mich geschossen, ja. Ja, wo er hat zuerst auf mich geschossen, möchte ich doch bitte festhalten. Kann ich gar nicht! Sicher, du hast vorher gleich auf mich geschossen. Hör auf, Ich Lügen! habe gesehen, von dir kann das so sein. Wer ist da mit Granaten rumschießen wie ein Kind? Ja, der Ding! Der Trigger! Alter, Demo, es ist der Nico, Demo. verpiss Ich bin dich. jetzt raufgekommen, ich bin jetzt raufgekommen. Zali, verpiss dich. Ich wollte den Demo umbringen. Hast du gesehen, der Demo ist tot? Ah, ah! Da ist einer im Bei mir ist Schacht, einer gestorben. Er ist oben im Lift. oben im Lift. Die Leiche ist gerade runtergefallen. So schlecht, ey. Alter, Nico, das was ist so ist? ein Ihr könnt mich Arsch. nicht einfach erschießen. Wer? Ich weiss nicht, wer wie So, und nochmal herzlich willkommen in diesem Fall. Demo, ich habe vorher Bei gar einer nicht neuen auf dich Folge Trouble in geschossen, Terrorist sondern Town. Mit dem Nico, mit dem Nico. Rushing Ronnie, mit dem Kai, mit dem Demo und mit dem zweiten Hallo. Nico. Hallo zusammen. Hallo! Sally allein. Wow, ich mache eine Anmoderation machen und ich bin noch nicht tot. Ja, sie ist aber Timo, hure. Timo, hast du wegen mir gelacht vorhin? Nein. Ah, schade. Ich habe die ganze Granate geschossen. Das Geilste ist einfach, der Timo, er steht dort so, will die Anmoderation machen und ich so, pff, Ja, ich hab's gesehen! Das ist so der Standard, Das ist der Standard, ja. in dieser Runde hier. Also das ist jetzt... Und Oh, es geht Granate wieder weg. los. Oh, das ist Hey, kein Mund, scheiße. Oh fuck, sorry, das ist normal gewesen. Alter! Raufgekommen. schon Wer mal ist hier am Granaten rumschießen? Ja, ich hab Smokes geworfen die ganze Zeit. Und dann ist er letztes Mal kein Smoke mehr gesehen. Alter, wer ist jetzt gestorben? Nein, nein, ich habe Brandgranate geschossen. Ich bin Ja, oben ja, drauf. ja, Lol. ja. Ich geh Nico, schauen. ich bin hinter dir niederklopfen. Das ist- Ja, moin Timo. Moin. Oh, Da hinten brennt's. Ja, ich weiss, da ist vorher eine Brandgranate in die Luft, der ist von unten gekommen. 32er ist ein Traitor gewesen. Wir haben noch einen Traitor hier. Ein Wo Traitor. brennt's? Wo brennt's? Kai ist ein irgendwo Traitor hier. gewesen, Ja, okay. eine. Rausgeschossen, Brandgranate. Er ist selber mit einer Brandgranate. Ich komme jetzt zum Lift rauf. Oh. Ich habe so aus Versehen Oh. geschossen. Wow. Also, es ist... Wo kommt zu mir rauf? Wie viel sind Oh, da? oh, Brandgranate. Sorry, nicht wollen. Sie ist da unten. Wer ist das da? Tut mir Ich bin sorry. da mit dem Lift am Spielen. So. Ja, ich gehe, ich habe es komplett nicht im Griff. Ich hasse das Ding. Egal. So schießt du Granaten? Ich verliere Also, es. wieso nicht? Wow! Was ist das gewesen? Ich weiß nicht, ob ich vertrauen kann, ich muss hier nicht rauf. Also ich weiß auch nicht, ob ich dir Verletztes vertrauen kann. Bleib Der einfach Tovova ist das, er hat eine Granate auf mich geschossen. Gar nicht, Alter. Wo ist er, wo ist Granate er? ist einfach 3 Meter von dir weg, Demo, aber schon gut. Es ist jetzt nicht ins Todesurteil. So ist Wo ist eigentlich. er? Wo ist Ich er? würde einfach sagen, er ist top irgendwo, aber ich komme hier nicht raus. Er hat eine Granate da reingeschossen. Wo, wo, wo? Ich habe dir eine Granate reingeschossen, weil du sagst, ich Weiss bin's, aber ich bin Wow! so ein Lügner. Ja. Wow. Demo, Hä? Aber. Er ist los. Irgendwo, keine Ahnung. ja. Ja, ich weiß nicht wo. Warte, warte, ich habe eine Rauchgranate. Ich komme hier nicht raus. Oh Scheiße, die ist nicht ganz raus. Timo, gehst bei mir, wenn Alter, ich sterbe, was er ist es. machst du hier? Ich Alter, mein Herz. Töten. Ich hab gedacht, ich kann mich hier verstecken und dann Alter, wieso komme ich nicht lass die raus? Taschenlampe an und der Ding steht hier, Mann. Alter, Ronny, kommst du dort raus? Nein! Oh Gott. Timo, kann ich dir vertrauen? Nicht so wie aus Traitor. Komm, ich vertraue dir, ich bleibe bei dir jetzt einfach. Mit dem Okay. Blecheisen. Du kannst mir auch vertrauen. Okay. Wow, hey, Verstecken ich wir uns hier. explodiere immer hier. Hier. Ich rede einfach durchgehend. Ja, Iu. Komm auf mich, komm auf mich, komm. Ich seh dich nicht mal mehr so. Oh, Ja, ich bin endlich. hier. Oh, geil. Wow, wer Hey, ist hey, gang weg, geh weg. Ich bin Ist das hier deine im Verstecken. Taschenlampe? Alter, schau mal ein bisschen rüber, schau mal ein bisschen gegen Warum rechts. bin ich hier nicht rausgekommen? Hast du vorhin Ronny, Granate? gang weg, Sieht ich böse kille dich, wenn du aus, hier so. drauf kommst. Gang mal hier so Hast an du den Boden Granate reingeschossen? und mach mal die Taschenlampe an. Und dann der Schatten, es sieht Ronny! wirklich geil aus. Oh. Warte, ich brauche ein Thumbnail. Das Thumbnail. BAM! Warte, bleib schnell so, bleib schnell so. Ah, nein, warte. Was sind die Ich brauche Giele? etwa 20 Timo, Thumbnails. ich rede einfach ununterbrochen. Wenn ich nicht mehr Ja, rede, wenn dann ich ist nicht mehr Timo. rede, ist der Demo. Nico. Nein, Timo. Nico? Der Demo. Ah, okay. Nico ist tot. Wahrscheinlich. Wieso? Wer lebt noch? Ich weiß doch nicht. Der Ronny lebt noch. Alter, ich bin jetzt gerade hier Dings raufgegangen. Da liegt Walker. einer. Walker. Warte, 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 warte. Der Kai ist ein Traitor gewesen. Ja, der 32er war ein Traitor gewesen, Bleib der bei ist mir, bleib bei mir runtergekommen. hier. Also der Nico ist Ich- keiner ich gewesen, aber bin der bei liegt hier Du oben. ihn Okay. bestätigen einfach. Warte. Ja, Trigger, lebst Hey, du noch? warte, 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 wer hat Wer hat da? Wer lebt jetzt noch? Ja, Confirm wir Ronny. zwei oder Ronny? Ronny. Also, Was kannst du da gehalten, Detektiv? Oh. der Nico ist tot. Also ich glaube, beide Nikos sind tot. Dann kann es nur der Ronny sein, Alter. Was, beide Nikos sind tot. Es kann nur der Ronny sein. Wieder rausgekommen. Es kann nur der Ronny sein. Es kann nur Komm, wir gehen den Ronny jagen. Wir gehen den Ronny jagen. Was? Ficken den... Gielet, ihr macht einen Fehler. Es ist einer von euch und am Schluss gewinnt der, der noch mehr Leben hat, wahrscheinlich von euch zehn. Ich glaube dir nicht, du hast mich vorhin umgebracht, Ronny. Ja, dann bin ich auch ein Traitor gewesen. Jetzt auch wieder. Ich gehe unten durch. Ronny, du weißt schon, dass dein hure C4 musst zünden, gell? Wenn ich dort bin. Kannst du mir sagen, wie? Du musst mit ES aktivieren, dann kannst du die Zeit einstellen. Aber merci, dann wissen wir es jetzt einmal safe. Was? Du kannst es mit E was? Mit E kannst du es aktivieren und dann die Zeit einstellen oder es wieder einsammeln und so weiter. Ah, du musst auf das drauf und E drücken. Ja, du musst es platzieren und dann musst du es noch aktivieren. Und wenn du es nicht aktivierst, dann nützt dir genau nichts. Aber Nein, sieben. Aha, okay. Weißt du, wo er ist in dem Fall? Nein, Fuck. aber ich suche seine Spots ab. Ronny, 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 komm. Overtime. Alter, mach doch die Tastatur kaputt. Was? Sicher nicht. Ihr könnt auch mehr suchen, ich habe noch eins Leben. Jetzt geht keins mehr. Wow! Nein! Wer ist tot? Wer ist gestorben? Ronny? Ah, Alter, das Schiss! Ich will eine andere Map. Das ist schon ein bisschen ein Problem mit diesem Uhrenlift. Ich will bessere Skills. Hä? Hä? Was? Nicht? Ja, die fast gehabt, Timo. Du hast mich gehabt. Ja, eine Was hat Frage. die getötet? Ja, Ah. weil ich dumm bin. Was willst du fragen, Kai? Wer hat mich am Anfang oben runtergeschossen? Ich weiss nicht, Alter, ich hab die einfach gesehen fliegen. Nicht jemand hat so Du eine bist Granate gut geschossen geschlagen. oder so. Peter. Ah, das ist Kroveri. Aua. Am Anfang hat ja keiner den ganzen Tag geschossen. Können wir Dings, die Map wechseln? Ich bin hure nicht Fan von dem. Ja, wegen dem Lift. Ja, okay. Ja, machen wir jetzt Traitor die Runde, oder? Ja, ju, Also. würde ich auch sagen. Oh, es geht schon los. Hey, hey, oh. Der Rauch ist von mir hier. Ich bin ein bisschen am Spielen gewesen. Der von mir ist der, der hier ist, ist von mir. Also da ist Ich bin beim der Timo. Walter Wo? Nico. Hier. Hallo. Ich bin Und der innocent. Timo. Ich Hast bin du beim gewusst, dass Timo. wenn man und- Tabulator Innocent, Timo. drückt, dass man so Punkte und so Timo, wir sind Scheisse? beide innocent. Und der Ronny ist schon noch bei uns. Wir machen hier Ah, ah, Squad. Hä, warte mal, siehst du denn? Ja, 9 Kills noch. Wow. Wer ist es gewesen? Wer hat der Nico erschossen? Ich Ronny! nicht. Ronny! Timo ist! Der Timo Ronny! ist! Ich bin sogar tot, Der Timo Ronny ist! schießt auf mich. Nein, ja, nicht zuerst Der Ronny hat den geschossen. Nico erschossen und schießt jetzt auf mich. Nein, ist Hey! nicht! Nico ist hier. Fuck, der Ronny ist es nicht gewesen. Warte, ich gehe der Ronny dingseln. Das ist der Timo. Der Ronny ist Vielleicht ist ja der Ronny safe gewesen. Ja, der Ronny ist. Nein, fuck, der Ronny ist es nicht gewesen. Wo ist er gestorben? Aber er hat auf mich und auf den Nico geschossen, also auf den Walker. Sorry. Warte, ich kann noch den Walker bestätigen. Keine Ahnung. Wer hat den Walker gegeben? Das war der Ronny gewesen, ich schwöre. Er lebt noch. Ich bin noch da. Ist noch der Ich bin auch Kai? noch da. Ich verstecke mich einfach. Ich könnt mich suchen, wo ihr wollt. Mich findet ihr nicht. Kai? Gang weg. Kai ist so hart. Ist jetzt irgendein, Was essen Sie? ist jetzt irgendein Terrorist getötet worden? Ist noch nicht fertig. Was noch nicht? Hä? Ich Was sehe sind nichts die? zu deinem Bildschirm, wenn ich so bin. Ich sehe immer noch nicht. Die Alten. Ich bin auch was essen. Kai, dreh dich um. Ich dachte, Alter. Ich trau dir nicht. Gang weg. Und doch du weg. Ich trau dir nicht, Alter. Der Kai ist. So, 2, 92. Wer ist der Kai? Der 32er? Ah, ich hab ja Glatze gesehen. Alter, hä? Ah, Kai und Timo, oder was? Wer hat den Nico erschossen am Anfang? Sorry. Ronny? Ich bin, Nee, Alter, du hast mich nicht. ich hab euch alle drei erschossen. Timo, du Alter, Wichser, ich hab was? gemeint. Ich hab gemeint, du hättest den Nico Ja, und ich hab erschossen. gemeint, du hast ihn erschossen! Und ich hab gedacht, nee, ich Keiner, hab gedacht, keiner du ist bist das Spiel wie vorhin. Kein einziger, Oh Mann. Gott. Was habe ich noch? Und ich dort oben einfach tuck, tuck. Machen wir jetzt Waterworld. Das Geilste, ja, voll, das Ja. ist geil. Timo, ich bin ja dann einfach weggesäckelt. Ja. Ja, ne? Ja, wieso schießt du denn gleich? Ja, weil du ihn erschossen hast, aus meiner Sicht. Kannst du jetzt Nee. aber mit Detective einstellen? Ja, okay, Ja, es ist beide ein bisschen es hat scheisse vorhin gewesen. Ja, Ich hab's nur wir sind einfach gehört. kacke, Ronny. Ja, ich hab's gehört klepfen, dann sehe ich den Nico neben. Und dann hab ich so, ja, easy, jetzt hast du ihn erschossen am Anfang. Ja, same. Und dann habe ich einen Schuss probiert, aber ich habe nur einen Tiger gehabt. Alter, Ey, morgen nein. ist ja schon Freitag. Ja. Egal. Shit. It's Friday night, Saturday, Sunday. Oh. Hey Ronny, ich Ja, habe noch ein HK bei mir, wollen wir Party machen? Weiter darf ich nicht mehr singen, wegen Copyright und so. Es was? Ein HK? Ein HK? Ja. Ein HK? Heckler und Koch? Nein, keine Ahnung, wie das heisst. Da die hure Musikbox, weißt du? Das hure Ding. Ich habe Musikboxen. Ja, gibt's Neues. Kommst Ah, Schattig. Ah, Da ah, können wir ja. ein bisschen einheizen. Kommen Tier. Ich will da wieder mal Die Runde geht los. In 10, 9, 8, 7. 7, Ah, ich bin am Beitreten. 5, 4. Es ladet. Ich bin dabei. Ah, das ist Waterworld, okay. Innocent. Innocent. Ja, Innocent. Innocent. Wie kann ich? Nimm doch die scheiß Waffe auf. Ach, komm, Immer das Gleiche. Ah, so. Mach es halt kaputt. Also ich bin hier mit Lol, what the fuck? Ja, ich bin mit Timo is So. coming. What the fuck? Ich habe eine Frage. Kann man jetzt. Wie kann ich jetzt den DNA-Test machen? Wo ist der DNA-Test? Wieso bist du jetzt Detective? Ah, Jetzt haben wir wenn du eine Detective, oder Leiche hast, wenn du eine Leiche hast. Hey, wer ist? Der Trigger ist. Nein, ich bin die ganze Zeit da Nein, gewesen. Ich bin die ganze Zeit da gewesen. Ganz ein bisschen weg. Komm mal raus. Kai? Einer schlägt. Der Ronny ist es eh wieder, schau, dem siehst du es einfach. Kai? Ne, Ronny. Alter, man sieht immer gleich aus. Gang da auf die andere Seite. Ich hab's genau Kai. gewusst, du Wichser. Jungs, hier liegt die Leiche bei der Toilette. Ja, es wird Kai gewesen. Warte, ich schaue. Nicht auf mich schießen. Ja. Okay, ja, der hat ist das Kai mit dem gewesen. Detective, Detective hier. geklappt. Der ist hinten bei den blauen. Ich weiß auch nicht, blauen Toilette. Und der Trigger ist bei mir. Ja, ich bin auch da, aber Wo bist du? Da ich ist laufe der da irgendwo rum. Nico. Die Umkleidekabine. Wow. Ja, wow! Wow. Ah, da. Timo ist bei mir. Ja, Hi, Timo. warum hast du keine Waffe? Ich? Hm. Ich habe hier das. Ja, Schon. warum hast du vorhin keine in der Hand gehabt? Fühlst du dich zu sicher? Hä? Timo, verpiss dich. Ja, geht weg Hä? von mir. Kannst doch mit der Pistole rumlaufen. Nein, Nico, kannst du nie trauen. Wow, aber das machen die anderen halt auch die ganze Zeit, weißt du? Ich traue keinem Nico mehr. Ich vertraue dem Timo nicht. Ich vertraue dem Timo auch nicht. Fickt euch doch hart, Mann! Yes. Hey, komm! Really? Du hättest schon mal müssen schauen, wer noch alles da ist. Ja, gedacht. Ja, Digga, Mann, das seid schnell für mich. Ich bin alt. Ah, Nico, ich kann nicht schnell Waffen. Ich glaube, ich habe doch ein bisschen nicht. Nein, du hast mir nicht einmal getroffen. Was? Nein. Tut ihr alle Aber es ist- zielen, wenn ihr mit der Waffe schießt? Aua. Ja. Aua. Aber es war so schön gewesen, du bist mir so schön hinten nachher gesäckelt als Detective. Und wie kann ich DNA-Test machen? Und ich laufe so weg von dir, du kommst so schön mit die Ecke. So, Nein, warte, nein, ich bin im Fall Der nicht DNA-Test kannst du nur bei Toten machen. Wer ist der Detective? Ja, du kannst nur mit Toten machen. Kai ist Also, wieder, wer ist sie und vor allem, was kann man machen, wenn man es ist? Du kannst die Toten identifizieren und sagen, zu wem das es. Also wer das nicht getötet hat. Ich bin Detective, Ah. Jungs. Okay. Ich bin Okay. mit, ich bin, Oh, Alter. Jetzt ich bin beim Timo und beim 32er. Schiessest Wer du hat auf mich mich? von hier geschossen? Wer ist da noch? Ist das der Walker Timo, gewesen? mach keinen Scheiß. Ja. Der Ronny und der Timo sind hier. Ich bin Detective, Jungs. Das kommt Mach nicht das Deathmatch, ich schaue, wer was es ist. Dann können wir ihn mal Aber das rausfinden. Geile ist, es zeigt mir an, dass du Detective bist. Ach echt? Ja. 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 Mir nicht, Timo. Gell? Mir nicht, Timo. Mal. Was, mir nicht? Zieh Ah, doch, auf ihn, doch. Zieh auf ihn. Doch, tu. Zieh nicht auf mich! Geht weg! Verpiss dich! Er muss es sein, er muss Wow. es sein. Nein, Spaß. Au! Spaß, okay. Spaß. Digga, Okay, du hast mir 73 Leben abgezogen. Nico, Kai. Nico, ich komme zu dir. Du, dir Hey, vertrauen. hey. Nico, Wer dir hat vertrauen. auf den Timo geschossen? Ist schon das zweite Mal, ich habe noch 23 Leben. Wo ist, 32er! wo ist der Demo? Hey! Wo ist der Demo? Hey, stopp, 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 stopp. Nico Du Hey, bist hey, Dennis, hey. Dennis ins Fenster durchgeschossen. Hey, Ich bin Detective. Hey, wer ist das? Also der Timo fehlt. What the fuck? Hey, wer ist das gewesen? Warte, der Timo ist tot. Einer, der vom Fenster ausgeschossen hat. Nur das Fenster ist ganz verschossen. Ja, stimmt. Wo kann man hier noch oben drauf? Ich kenne nur Das ist der Ronny, das ist der Ronny. Ja, Das ist der Ronny. das ist der Ronny. Das ist hart, der Ronny. Komm her, du Wichser. Was? Ronny, wo bist du? Ja. Wir haben gestern die Der Map... Timo ist innocent gewesen. Wer hat ihn umgebracht? Das kannst du auch schauen. Gell? Ja, Angst. Der eine ist hinten drauf bei Rutschbahn. Stimmt Gelben. nicht. Ich kann ihn umbringen. Fuck. Timo, hilf mir. Nein, Spaß. Er hat auch nicht gemeint. Oh, zum Glück kann er nicht treffen. Ich werde verfolgt. Hinten bei Rutschbahn ist einer. Hey. Der Ronny Wo ist hat mich safe, der Ronny ist safe Trigger, Traitor. Trigger. Gibt's hier, Nein, runtergefallen. gibt's hier Traitor Room? Nein, ist Ronny ist runtergefallen. Jungs, der Ronny ist ganz, ganz hinten von der Map. Hinter dir, Nico. Ja, ich weiss, Nico, dort geht es schnell angreifen. Lol. Hast du nicht umgebracht? Ich weiß, nein, ich glaub's nicht. Ich weiß nicht, eigentlich ein HG Alter, kann das Feuer aufhören? So nicht rein. Ich komm mal. Wow, da ist er, da ist er! Du weg, Nico! Hat er Ah, dich das ist falsch, du bist falsch. Ich meinte, du bist tot. Sorry. Hast du da Ecke? Nicht um Ecke. Er hat keine Munition mehr! Keine Munition mehr! Nein! Ah. Ah, Wer ist der Also Zweite der gewesen? Ist der Dömo runtergefallen? der Dömo hat mich am Anfang gesnipert und er geht er runter. Nein, ich hab den Dömo angehört und dann ist er runtergefallen. Ich hab du hast super mich gespielt, runtergeschossen, Alter. Ich bin richtig schupp geflogen. Hure super gespielt, Mann. Er geht von uns allen weg, geht dort rauf und snipert und wir gehen alle aufeinander los. Ja, der Timo hat mich schon umgeladen. Ja, Ja, du leider. mich auch. Ich hab dich nicht Timo, einen ich hab Schuss auf dir auf dich geschossen. geschossen. Sorry, das ist der Ronny gewesen. So. Ja, aber ich hab den Gring nicht bereicht, Leute. Was ist allein? Ah ja, Ronny, Es hat du bist wirklich im Fall gut vor dem Trade Room gewesen. Ah, ich bin hinter dir, hä? Wenn, vorhin gerade, am Schluss. Was gibt's in diesem Trader Room eigentlich, Jungs? Bier. Du kannst Leute verarschen. Hi, Bia! Ich bin Detektiv. Wer ist hinter Kann mir? ich so bestätigen. Dömo. Schau, kann ich jetzt machen? 32er. Schau jetzt, du Ah, kannst hier... DNA-Scanner. Ich bin oben auf der Rutschbahn. Timo, warte, ich komme. Timo, ich komme zu dir. Schau, du kannst hier auftun. Geht weg von mir, auftun. Trauer. Also, warte. Ah, da, was das Vier? Ah, du siehst es sogar, hä? Ja, Timo, voll, du kannst irgendwie hier ist der auftun. Nico, der Trigger, hä? Und dann? Ich mache nichts, Timo. Ich Ja, mache aber schau, schau, schau. Ich vertraue Geh weg von mir. Ich Ah, knaue jeden ab, vertraue der dir. uns nachkommt. Da musst du Wer ist wieder jetzt oben wer? drauf. Timo ist Detective. Ich bin Detective. Wir können dir vertrauen. Kann man auf die Jungs, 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 Wasserfässer Jungs, schiessen? Achtung! Ja, Könnt ihr mal alle weg da vom Traitor Room? Nein. So, der Traitor soll einfach... Alter, jetzt sind da. Jetzt kommt noch ein Fünfter. Ich will weg hier. Es ist Warte, jetzt. Wo Könnt ist ihr einfach alle weg da? Weg Wartet jetzt! ab! Hey, wer hat geschossen? Oh! Ich hab geschossen, ich bin Timo. der Detective. Ja, der schießt doch nicht. Doch, ich bin der Ja, Sheriff. das- Hey, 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 nicht auf da! Hey. Ronny! Wer ist der? Wer ist der? Timo steht! Auf mich wird geschossen! Ich hab nicht geschossen! Nico! Nicht? Uiui, da schießt jemand. Mach doch die Tastatur kaputt. Ja, es sind etwas drin. Hört ihr mich noch? Nein. Doch. Da rein? Nico, du musst dich ducken. Dreinschiss, wie komme ich aus dem scheiß Fass raus? Ich hab's gesehen. Wie komme ich da wieder raus? Oh wow. Nein. Ja, ich bin dort aus dem scheiß Pool nicht rausgekommen. Ja, wer ist der Ja, Traitor sie haben gewesen? den Pool zugetan. Wer ist Ja, der Traitor Ule. gewesen? Der Kai und der Nico. Und wer hat mir geschossen? Und der Nico. Der ist Hey, heftig gut gewesen, der Schuss. Wir waren neben dran gewesen. Wir haben ein sauer Blutbad angerichtet bei euch. Ich bin durch den scheiß Pool nicht durchgekommen. Also respektive. Timo, willst du jetzt sagen, wir dürfen nicht schiessen, wenn wir nicht. Nein, wer ist im Pool gefangen gewesen? Ich, Ich hab der Dings, ich hab den Pool zugemacht. Und Trade. aber wie kommt man aus dem Pool raus generell? Space und dann musst du shiften. Also nochmal Space und Shift. Genau. Nein, Control. Space und Control. Control. Ah, stimmt, Control. Und los geht's. Schön höher, ich bin innocent und bei der blauen Umkleide. Ich bin innocent innocent und und am laufe Anfang hinter dem wurde Nico Sali. Ich bin auch innocent und werde vom Timo wieder mal verfolgt. Ja, es geht noch Wer mehr ist weg da Detective? durch. Wer ist Detective? Rote Umziehkabine. Wer ist der Ding? Komm mit. Ich beschütze dich. Wer ist da? Ich hoffe es, dass mich beschützt. Ja, da jemand Warte gesehen. mal, Wer schau mal, ist das? Frage. Detective kann man nicht irgendwie beschissen. Nein, ich glaube nicht. Mit dir würde ich Wer Uhren ist zu. das? Ronny, Ja. Bist mach du den das? Scheiß, Timo. geh weg. Ich will allein sein. Was sind die anderen? Warum Hey, sind alle Ronny. so still? Ronny, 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 Timo, beschütze Ronny, Was? schiess mich nicht an. Ich will nur etwas probieren. Nicht, bleib schnell stehen, Ronny. Nein. Oh, Sorry, ich kann sicher täuschen. Ich ist also weg, ich habe weggeschossen, hä? Ich Ronny, bin in den Pool gefallen. bleib Timo, stehen. hör Ich bin auf. beim Trigger. Nein, ich kann dir etwas zeigen. Schau jetzt, Wenn ich aufhöre reden, hat mich der Trigger erschossen. Detective, Alter. Wenn ich aufhöre Ja, reden, eben, hat vielleicht kann man das so mich Nico erschossen. Okay, Trigger, komm, wir bleiben zusammen. Also. Aber wie machst jetzt du das? Space und Der Control. Ronny ist Leute, es nicht. Genau, aber hier kannst du nicht rauf, das ist so hoch. Timo, Da, aus dem Pool Wenn es raus, oder was? Wasserliege ist, genau, kannst du so. Wow! Wieso? Das ist raus. Ah, Lol, okay. Was hast du jetzt zugeschossen? Ich gehe jetzt nicht ins Wasser rein, sonst komme Nein, ich ich steh weg, ich steh weg. Darf ich dich Nein, ist noch schon gut. einmal anschiessen und dann tust du dein Leben auf dem? Ist gut. Pool is closed. Ja, Pool ist Wo kann man das closed. machen? Pool ist closed. Darf man jetzt nicht mehr rein, oder wie? geht Weiss hure lang. Kann man drüber laufen? Ah, die Ja, Schwimmen. Oh, Scheiße. Was passiert, wenn der Pool closed ist? Alter, ich glaube, warte, Nico ist im Fall unschuldig. Der hat mich schon lange können töten. Oh, das ist hure Ja, der creepy, das Ronny. Ding da. Oh. Ach Ja, so, jetzt ist ist der Pool versteckt. closed. Okay, wer hat den Pool zugemacht? Ich weiß nicht mal, wo man den kann zumachen Darf ich, Alter? Ich kann mich eigentlich einfach die ganze Zeit verstecken. Das ist schon mal geil. Nein, wir wollen hier Nein, ein dann bisschen würdest du so spielen Da wie ich. darf ich bei dir bleiben? Ja. Nein. Weißt du, wer ich aus nachts erschießen? Der Ronny, weil er in den Traitor Room ist gegangen. Okay, eins, zwei. Alter, ich bin einfach einmal um die Also der Marke. Ronny ist zum Abschießen Warte, Jungs. freigegeben. Warte jetzt, Ronny? Weil du Ja, in ich lebe noch. Traitor-Zeug Ah, wir bist. leben noch alle. Ja, wir Ich leben Ja, kann der nicht Ronny noch. ist es, aber er ist im Traitor Room. Er ist hier Hast du hingegangen und dabei Der Kai ist es, der Kai ist Traitor, der Kai ist Traitor! Kai! Alle killt. Wo ist er? Wo ist er? Ja, ne, lol, ist innocent gewesen? Wer ist da aus? Der Detective. Timo ist dort noch. Ja, ich bin nur da, ich schaue nur. Kannst du nicht so untersuchen? Nico, wenn du abknallst, ich töte dich. Ich ziele auf dich, falls Ja. du ihn abknallst. Hey, go! Wow. Weil wenn er jetzt tot ist, dann ist es einfach der Walker gewesen. Ich hab den einen gekillt, ja. Aber wer hat den anderen gekillt? Ich habe noch niemand gekillt. Detective. Ich hab den Hinger. Ich hab den da hier gekillt. Der da. Der Der Kai, bin ich der gewesen, Nico. nicht. Ja, genau. Wow. Von rechts. Jemand schiesst. Ich bin's nicht gesehen, du hast Wo es gesehen. seid ihr? Wo seid Ja, ich hab ihr? gesehen, das ist von rechts gekommen. Ich bin auch. Du hast ich bin gesehen, mit auf dem also Feld. Wo Nico, seid ihr? Nico, lass uns zusammenbleiben, bitte. Okay. Bitte, ich habe Angst. Ich brauche Hilfe von jemandem, der etwas kann. Du willst nicht meine Hilfe. Ich vertraue Also, dir, weil ich eigentlich habe gesehen, dass du es nicht bist. Er ist irgendwo von rechts gekommen. Mitte, Ronny! Wo, Mitte, wo, Mitte, wo, Mitte. wo? Ich muss mich Pool, verstecken. geschlossener Pool. Also auf dem Pool, oder was? Ja, auf dem geschlossenen Pool. Was ein Wichser, ey. Ja, Timo, endlich! Mach doch mal! Ich wollte gerade sagen, der Timo Ich hätte ist es ein können Traitor. Ich hätte mir noch Darfst können aber nicht, weil denken. er einen Gring geschossen hat. Ja, hure Sieg. Und Ja, warum, also wirklich. von wo hast du wollen wissen, dass ich ein Traitor bin? Ich? Das kannst du eben schauen, wer das nicht getötet hat. Ja, aber ich habe niemanden getötet. Doch klar. Nein. Wer hat Oh, mich die- umgelassen? Ich habe Wer nicht, hat den ich habe wirklich, ich habe ihn wirklich nicht gekillt. Alter. Ich hab. Hast du ihn gekillt, Ronny? Wer? Der Kai. Ich weiß es im Fall ehrlich gesagt. Nein, ich habe Also ihn, ich im habe- Fall, ich habe ihn nicht gekillt. Aber es hat dir Ja, angezeigt, das- dass ich ihn gekillt habe. Es Ich hab den ist- Trigger gekillt gehabt. Wo ist Genau. draussen so Erde, Und so wer- Genau, ich habe Timo geschossen gehabt. Und dann ist der Kai Ronny? dann vor mir Ich bin Detektiv, und dann ich Ich bleibe bei dir, Ronny. Ich bin innocent. Der Nico Walker ist bei mir. Wer hat den Kai gekillt? Und Eben, Timo, ich hatte dir auf den Kopf gehabt, ich so Spaß. Und dann dachte ich, komm, dort möchte ich Einer noch von mal. euch Ich hab die aber nicht Timo, gekillt. bleib auch hier. Jetzt, Ich weiss, nein, und komm dann ist schnell, der Kai. komm schnell ganz ruhig, weil das möchte ich wissen, wenn der Detective, was dir vorher da zeigt, dass ich Traitor war, aber ich habe niemanden gekillt. Ich habe erst am Schluss den Nico Walker gekillt. Warum zeigt es dir an, dass ich es war? Also es zeigt, wo du mich vorher gekillt hast. Ja, die DNA von dir gesehen und er ist es einfach die gleiche gewesen. Wo kannst du denn die DNA her tun? Du hast dann so ein, aus Detective hast du so ein DNA-Gerät. Ja. Ja. Und mit dem kannst du dann bei der toten Person schauen, was für eine DNA dass sie dran hat. Ja, kann das so sein, weil ich dort durchgelaufen bin? Ja, kann sein. So sein. Weil ich habe ihn wirklich nicht gekillt. Kai, wer hat dich gekillt? Ich weiß es nicht. Eben, ich Ja, sag, ich meinte, sag es ich Ich muss gerne. doch jemand wissen, wer ihn gekillt hat. Ich habe es schon etwa dreimal jetzt gesehen. Aha, du Ich hast hab- ihn gekillt. Vielleicht kann ich es, Genau. aber ich weiß es nicht. Nein, ich hab Timo. Okay, Pool ist closed. Ich hab Wer Timo. ist hier? Wer ist hier? Ich geh Wer ist geh zum Rührli, Detective? ich geh zum Rührli. Ich geh zum Ronny, Rührli. also Ronny und Walker sind safe. Ich gehe Also da hinten. entweder seid ihr zwei wirklich innocent oder der Timo Ich oder sehe der gerade Walker einen beim ist der zweite. Traitor Room. Ich bin jetzt zum Trade Room hergelaufen. Und der, den ich weiss, ich habe leider den Namen nicht mehr, aber das ist echt von Ich traue dir nicht, Nico. Nein, wirklich, wirklich. Kannst du... Aber euch zwei irgendwie auch nicht da. Aber warte mal. Pool ist closed, ich weiss, wo man den auslösen kann. Also einer von euch hier schon. Nico Ja, ist beim Ja, Traitor wir Room. zwei Ja, sind bei ich dir bin gewesen, im Ronny. Facebook. Wir Ja, können ich nicht bin- Walker und Ah, Timo, aber ich bin kommen einfach unschuldig. zusammen da. Ich bin unschuldig. Ja, ich bin da Du bei bist dir. sicher rein. Ich bin da hinten. Nein, ich bin unschuldig. Okay, ich habe ein bisschen das Gefühl, der Timo ist. Ich bin ja bei Im euch Traitor. gewesen. Wie soll ich Ja, den aber Pool das kann- auslösen, wenn ich bei Kai, euch gang bin? weg. Das kannst du gleich gewesen sein. Wie willst du den Pool auslösen, wenn ich bei euch bin? Achtung, ich schieße die Scheibe kaputt. Nicht klopfen. Wo ist er? Ich bin die ganze Zeit bei euch gestanden, ich habe mich nicht mal Kai, bewegt. kannst du bitte weggehen von mir? Ja. Kai, ich vertraue dir so hart nicht. Sind Ja. fucking Flinte, Mann. Timo, warte schnell, Timo, warte schnell. Kai hat auf mich geschossen. Das bin nicht ich gewesen im Fall. Also ins Einschussloch und es kommt genau aus deinem Winkel. Genau, darum habe ich es volles Gewehr. Klar. Oh, jetzt ist noch ein dritter hier. Also, jetzt geht's Hat dir er jetzt ab etwas hier. angezeigt, Ronny? Es sind schon vier hier Nein. gewesen, aber. Ich glaub, du bist Ronny, ich bleibe bei dir. Du kannst mir trusten. Aber Also, Wenn wenn du ich jetzt... reinkommst, ich bringe dich um. Frage, wenn ich jetzt Traitor wäre, Was ist das? Das habe ich Keine geschossen. Ahnung, was Wow. das ist. Ah, kommt mal rein. Wenn ich jetzt Traitor wäre, würde es ein Detective anzeigen, wer mich untersucht. Keine Ahnung, was das Hey, ist. was hast du gemacht? Schieß das nochmal? Auf wer? Wir haben es Keine Ahnung, ich laufe jetzt da rein. Ja. Hey, Jungs, Was ich ist gehe zum Trade Room, hä? Okay, der Tom muss nicht näher kommen, der Tom muss fix sein. Ja, mach's. Aber Nimm's Kai doch schießt auf einmal. mich. Aber ich schiesse Nimm's nicht. doch mal. Kai schießt auf mich. Der Kai schießt auf mich. Du bist nicht, du hast die Der Trade. Kai ist Ich es. gehe weg, das wird mir zu heiß. Das ist ja kein Problem. Okay, ich sage der Timo und der Kai. Ich bleibe einfach bei Nein. dir, Ronny. Ronny, ich bin die ganze Zeit bei dir Einfach gewesen. Ja, ich weiß, aber. Können wir nicht den Ja. Detective wieder rausnehmen, das scheisst an. Wieso? Der bringt Du kannst genau mir auch nichts. schiessen. Mal auch schon, aber es gibt nicht, wie ich das Haar kann zupfen irgendwie. Das Haar kann So, zupfen. ich gehe mir jetzt umziehen. So, jetzt ist nur noch der Demo bei mir. Nein, der nicht gehen. Soll er töten? Timo? Ja. Salut. Ah! Ich bin's. Ja, moin. Lol, ich bin... Suchst du den Wow. Hintergrund? Komm mal hier, Nico ist gestorben, Timo. Nico ist Ich glaub, gestorben. der Demo. Ah, der Merci. Nein, ich Du- hab du nichts bist geschossen, Traitor. hallo? Nein! Hallo? Kai, bist du noch da? Chillet's mal. Ist er ein Traitor, weil der schießt. Nico? Demo und Nico sind fix. Es muss so sein. Ich hasse die Waffe. Timo, hilf mir! Timo, wo bist du? Neben dir tot am Boden. Oh, Scheiße. Fuck. Jetzt habe ich auch mal. Nein, ich muss. Kannst du nicht endlich killen, Mann? Muss ich kommen? Beweg dich mal nicht so, Ronny. Er hat mich jetzt gut. Nein! Aber ich hatte die auch gehabt, oder? Ah, ich bin einfach zu gutgläubig und schiesse zu spät. Aber wir sind schon bei 32 Minuten. Ich hab eigentlich ein Messer gehabt. Wir sind beide nicht gesehen, hä? Messer wollen töten. Darum, wird jemand Verabschiedung machen? Nein. Alle zusammen. Merci vielmals, dass ihr da gewesen. Habt einen schönen Hinweis und mit irgendwann ist im zweiten Leben, weil ein erstes Leben werden wir uns sicher nicht sehen. Abonnieren und liken nicht vergessen. Tschüss! Ja, klar.